Das Flusensieb Das Flusensieb beim Tumblr Vermietung Monti, musst du es putzen Jedes Mal Denkst so Und dann merkst du Ist geil Langsam ziehst du das Zeug Gegenüber Oder bei den Prinzenrollen Zuerst den Deckel drauf Und dann, wie Schockigrem Mit den Zähnen wie Hase Abschaben Eine halbe Stunde heisst Duschen Wenn es regnet Verruss Creme schnitten Ablegen Seitwärts Und zuletzt den Zuckerguss Den Honig auf dem Brot Mit dem Anken vermischen Und das letzte Buchstäbe Aus der Buya rausfischen Buya dann vom Löffel schlürfen Dass eben nur noch das Buchstäbe Darauf ist Einen Nasenbügel verwitschen Der härter Als alle anderen ist Fährst du an einem Grashalm Und nachher hast du Das Blumen in den Händen Macht mich glücklich Für einen ganzen kleinen Moment Oder bei jedem gegessenen Schöckli Das Aluminiumpapierli Glattstreichen Dass es kein Feldli mehr hat Silber Gegenüber Fahrt Gegenüber Augenbrauen Auszupfen Und die Wurzeln kommt mit In der Brotpfanne Wasser schwenken Der Sog Wo Würfelzucker In die Kaffee versenken Strumpfhose hochziehen Unterhose aus dem Spalt ziehen Die Haut von der Servala abziehen Und bei drei Minuten Eien Innen Am Eien So ein Hütchen Und das von der Schäle Wegziehen Wenn das Badwasser Abläuft Gibt es am Ende Der Finger Ein Bei den Kaffeefeta Schocki Blätli Zuerst Mit Zähne Macht mich glücklich Für einen ganzen kurzen Moment Oder Samt in die Richtung Rüeble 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 S features S hormones Rüeble S è End E mit V Congcią Loc E Labs Vide Rüehlo Der Dirigente Sint Sink Bei der Acrylfarbe an diesen Bächerchen, wenn sie getrocknet, ist es weich, ist es hart, ist es weich, oder weich, oder weich, oder hart, oder rennt, ich drücke drauf, macht mich glücklich für ganz kurze Momente. Aber Deckel, die nicht zu gehen, Verpackungen, die nicht auf gehen, die Kopfhörer von den Leuten im Zug, die die Musik immer viel zu laut haben. Leute, die dich belehren, dabei weich alles schon, oder Fondue im Wallis, und es hat fast nichts in diesem Hurenkack, oder diesen Scheiss, Nebel im Mittelland, oder eine Kellerspinne an meiner Schlafzimmerwand, Mojito, dort in Zürich, viel zu teuer, schmeckt nur mässig, solche Sachen, die machen mich hessig. Aber ich schaue eine frischgerackte Skipiste an, aus der Ferne, ich will mit dem Finger drüber fahren, um es mich, frrrrrrrr. Ich raume die Garandaschfarbe ein, nämlich so, bis es müsse sein, drrrr, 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 Stundenlang drücken, ein kleines Papier. Das Geräusch vom Leeren, vom Papierkorb auf dem Laptop. Das Zeug ist weg! Weg! So, jetzt ist es weg. Ist wahrscheinlich nicht ganz weg, aber es ist weg. Scheisse, es ist weg. Ich stehe im Herbst auf die Blätter. Ich putze die Ohren, wenn es beißt. Und die Nüssen ist geil. Ich klopfe Schocki muss ins Tasschen vom Guzzli. Ich drücke die Kabeln in die Hörn. Ich schaue das Seawasser an, im Wind, der sich kräuselt. Ich drücke die Nase in die Rosen, bis man fast die Lunge berstet. Ich ziehe ganz langsam am weichgeschmolzenen Brei. Und schaue alleine am Samstagmorgen, gleich nach dem Aufstehen, meine Lieblingsserie. Steh auf! Leg mich gar nicht ab! Leg mich gar nicht an! Leg mich wieder ab! Sag sie niemandem, es geht ja niemandem etwas an. Ich versinke am Meer, im weichnassen Sand. Lass einen Reiss durch meine Finger, mache Schalen mit der Hand. macht mich glücklich, alles miteinander. Einfach etwas gibt es noch, macht mich etwas witzig. Buffet. Wenn du dran kommst, schreiben wir nur noch so eine Tomaten in die Messung. Das ist ein unterschätztes Glück, wenn du auf jede Tomate zwei Mozzarella verwitschst. Ich gebe dann einfach, wenn du das olurs hast. Ich gebe dann!